Morning, ich bin gerade erst aufgewacht. Es ist 8:30 Uhr und für mich geht es gleich auf den Roadtrip für eine Nacht. Wir fahren irgendwo in den Norden, aber ich weiß nicht genau wohin. Und ich habe gerade Pakete bekommen. Einmal noch Boxing Day Pakete und zwar habe ich für Jackie noch eine Stanley Cup bestellt als Abschiedsgeschenk und Geburtstagsgeschenk, weil sie bald Geburtstag hat. Und dann habe ich mir noch für meine Reise ein großes Beach Towel geholt. Und dann, ich habe einfach ein Paket aus Deutschland bekommen. Und das wollte ich jetzt erstmal öffnen. Ich brauche noch eine Schere. Oh mein Gott. Es sind auf jeden Fall sehr viele deutsche Süßigkeiten. Kindercards. Ich liebe Kindercards. Oh, das sind meine Lieblings 2 Gummibärchen. Und dann noch eine Karte. Frohe Weihnachten aus der Ferne wünscht dir, liebe Clari, Oma Lindy. Das ist von meiner Omi. Oh. Hier sieht man nochmal alles. Das ist einfach so süß. Oh mein Gott, ich freue mich so sehr. No, where are we going, Jeff? Nigarita. No! Up north to Nigarita. We don't want to drink alcohol. No. We go up north. Okay, we go up north. We wanted to start at 9:30 or 10. No, we were meant to start at 9 o'clock. It's been pushed to 10:45. But that's not good. We can watch a movie. And Jeff still has his Sarah price tag. There. Discount. This is what happens if we. I wanted to take it off. No. You need to understand. If I wear it and take a picture, I can return it. We're going to have fun. Movie. I like to get up before I quit. Oh, Michael, you're shitting me right now. Okay? Nah, I'm in it. That's nice. So, whichever is the smallest guy, you probably. Love it. Wir haben gerade gefrühstückt und sind hier bei so einem Steg. Und dann geht es noch zu einem Leuchtturm. Und dann geht es irgendwann zurück. Heute ist ein Tag vor Silvester, also der 30. Und ich bin jetzt zurück von unserem Trip. Es war richtig, richtig schön. Und ich mache jetzt erstmal den Bondi to Coogee Walk nochmal. Gehe nach Bondi, weil das Wetter heute ganz schön ist. Und mache noch ein paar Erledigungen. Und dann ist morgen schon New Year's Eve. Ich bin echt geflasht, wie schnell das Jahr umging. Ich wollte unbedingt mal so einen Strawberry Matcha probieren. Und ich habe jetzt den hier bekommen. Der sieht so krass aus. Machen wir mal den Taste-Test. Richtig gut. Boah, der lohnt sich. Sehr gut. Okay, Jackie, tell us what you did. I had to wake up and come here straight away, basically nearly in pajamas. And yeah, I've been here for an hour and it started raining as well. Oh, at least we have but we have such a big spot. And the best view. We have games. like cleaned it and then everyone came back. One-handed. Have you also? Yeah. You owe me one already. Wait, why do I owe you one? Before.
What do we have here? We have lemonade, cookies, Tim Tams, Drinks. what is this? That cheese. We have Tim Tams, crisps, and chocolate, and also a lot of fruits, dips. We have everything. And the nicest people. Aww. And the nicest view. So cute. Okay. We have everything. It's like a whole dinner. I don't even know what anything is. So we will FaceTime. Even butter, chopping board. And she was like, "Sure, wait." Okay. Okay. None of you have it. You have 3 seconds. We now know how to raise. Do it. What? Oh. Oh wow. Jen, Dog, and I with DJ. Wow, unser Apartment sieht ja einfach mal sowas von clean aus. Es ist einfach nach jeder Party wird hier einmal komplett aufgeräumt und dann ist alles super, super sauber. Eigentlich ganz praktisch. One of the last journaling sessions with Paket. I will miss it. I miss you too. But we have our favorite matcha. Yummy matcha. Recommendation edition roasters. Ice soy matcha latte. Yes. Cheers. Cheers.